zurück bei Kholat. Ja, wir haben aufgehört. Wir sind in diese Höhle gerutscht, könnte man sagen. Und ich weiß jetzt ehrlich gesagt nicht, wo wir sind. Ich habe ehrlich gesagt die komplette Orientierung verloren. Da geht es Richtung Süden. Ja, das ist ja schön und gut. Ich habe nur leider sowieso... Ich weiß wohl, wo wir sind. Hier sind wir beim letzten Mal erwischt worden. Wir sind hier erwischt worden und sind dann andersrum gegangen und sind jetzt tatsächlich doch schon wieder hier. Na, das ist ja toll. Das freut mich ja. War hier nicht irgendwo ein Mann in Schwarz? Hallo? Mann in Schwarz? Irgendwo? Ich behaupte, hier war beim letzten Mal ein schwarzer Typ. Das ist gerade unheimlich creepy. Ja. Ähm. Ich hab grad. Heute ist wieder so ein Nicht-Horror-Tag für mich. Was ist das für ein Geräusch? Da weint jemand. Hier weint jemand. Das ist mal richtig eklig. 21,77. Alter, ich krieg grad... That's not funny. That's seriously not funny. War gerade Mr. Man in Black. Da ist er auch schon wieder. Jetzt ist er, glaube ich, weg. The sun is just starting to set. I see it like I am there myself. As if I'm standing there in the middle of the forest. I'm not sure what is going on with reality. I'm writing with my own blood on a tree. My own name. Anton. No, not mine. His. The sun is just starting to set. Orange mist.
Orange mist all around. I see their bodies coming out of the woods. I hear a scream. A horrific scream of terror. Is that my voice? I think it is. Where's Anton? Where did he come from? How did he get in? The sun is just starting to set. He's in me. He's in my head. He's coming in through my eyes. The eyes are windows to the soul. He has no soul. Where is Anton? I am dropping in a bottomless abyss, falling into the past. Dead and rotting hands are catching me on my way down. I can feel them whisper into my ear. Now you are ours. You will never leave us. I'm calling him. I'm calling Anton. Where is Anton? I don't know. I see nothing. My eyes are overflowing with blood. I have to escape. I have to run away. I have to start running. The sun is just starting to set. Nothing to say about that. Seriously, nothing. I have nothing to say. Halt, wo bin ich denn jetzt? Ich habe hier gerade eine Notiz gefunden. Das heißt, ich muss eigentlich Richtung Osten. Und hier gerade Richtung Westen. Das ist schlecht. Das ist eigentlich Richtung Osten. So, wenn ich aber jetzt Richtung Süden gegangen bin, von da aus. Ich habe keine Ahnung, wo ich bin. Aber da oben scheint ein Feuer zu sein. Ich weiß nicht, wo ich bin. Ernsthaft nicht. Wir haben keine Idee, wo ich bin. Aber hier ist ein Feuer. War ich da schon? Nein. Ich behaupte nein. Tatsächlich nein. Und wir haben gar nicht die Nachricht entdeckt. Wir haben gerade tatsächlich das entdeckt, wo wir hin wollten. Danke, lieber Gott. Danke, lieber Gott. Irgendwo 2177 sollte noch eine Nachricht sein. Das heißt, im Südwesten, also quasi, nee, ohne Seife, da ist theoretisch noch irgendwo ein Höhleneingang und theoretisch eine Notiz. Aber ich lasse das jetzt mal in der Theorie, weil ich nicht weiß, ob wir da jetzt wirklich hinkommen. Sieht nämlich aus, als würden wir da tatsächlich nicht hinkommen. Hier waren wir schon und ich habe das Lagerfeuer nicht gesehen. Das ist nicht dein Ernst. Ich war hier schon und bin dann da oben reingegangen. Ich erinnere mich. Oh Gott. Wow. Ja, wohin will ich jetzt? Ich will jetzt theoretisch nach Norden und dann nach... Wo sind die beiden Nachrichten? 43 und 45. 43? 45, also hier unten irgendwo. Okay. Ich gehe hier erstmal weg. Diese Höhlen finde ich unglaublich unheimlich. Kannst du mir bitte verschwinden, Handy, dankeschön. Ich finde es unglaublich unheimlich, diese Höhlen. Unglaublich, das war, glaube ich, bis jetzt für mich der schlimmste Part in diesem Spiel. Soweit ich das jetzt so... Süden. Ist Süden noch richtig? Theoretisch ja. Bis wir uns theoretisch aufteilen können. Dann weiß ich nicht, ob ich den äußeren Weg nehmen soll oder nicht. Aber ich glaube, ich nehme den äußeren Weg. Eons. That's how long I spent, suspended in nothingness. And then this one time, a pale, dim glow filled it,
I felt as if some consciousness started soaking through an orange cloud into my brain, dripping with heavy drops, not letting me pass away nice and peaceful. I fought with myself. I had not strength to open my eyes. And finally, after processing this situation on and on, I realized I have no eyes. Alright. Alright. Wir kümmern uns. The weather today clearly got worse, just as our moods. We're all a little scared of what happened last night. There were even some suggestions of going back, but that was outvoted. We set off at around 10 AM, going the same Mansi trail as we did earlier. We encountered a small camp of a local hunter during our hike. We asked if he had hunted the other night, but he said no. He told us a story about a ghost prowling through the forest in the form of a bright fog. Obviously, this did not make us feel better. We kept on going forward. Today, the hike was slow and difficult. The visibility is close to zero. The temperature dropped to -24 centigrade. Around 4 PM, we had to start looking for a place to set up a camp. We found a good spot on the verge of the forest, covered from the wind. As exhausted as we were, we began setting it up. We were too tired to dig up a hole for the campfire. We ate dinner in our tents. We had no strength for any discussions or thoughts. At night, I clearly heard someone walking around the tent. I heard them whispering my name. I do not want to talk about it with the rest of the group. They'll think I'm going crazy. Es sei denn, sie denken so ungefähr das Gleiche und haben auch was gehört. Am besten noch ihre eigenen Namen. So, das ist meine Frage. Wie komme ich denn hier weg? Wo bin ich denn jetzt? Ich bin hier. Ich muss einfach nur weiterlaufen. Richtung Osten. Aber ich nehme an, da oben. Glaube ich. Ich glaube, ich muss hier oben weiterlaufen. Wir haben noch kein einziges Tier hier gesehen. Kein Hasen, keine Käfer, kein Wolf, kein Bär. Was ein bisschen schade ist. Wir hören Tiere. Wir hören Tiere immerhin, ne? Aber nicht eines ist uns bis jetzt begegnet. Nicht ein einziges. Aber okay. Ist okay. Ich muss jetzt auch keinen Wölfen begegnen. Also ich bin da jetzt nicht so ungemein scharf drauf, irgendwie von Wölfen zerfleischt zu werden oder so. Aber ich wollte es nochmal anmerken. 39, 91. Wo ist 39? 91. Ist hier irgendwo, okay. Oh, wo komme ich denn hier hin? Wo bin ich denn jetzt? Oh, zu viele Wege. Jupp, zu viele Wege. Keine Ahnung, wo ich bin. Aber gerade offiziell die Orientierung verloren. Oh, cool. Nee, not jetzt. We set off quite late today. I think everyone heard something at night, but they are afraid to admit it. I walked around the tents, but didn't notice any tracks. We didn't talk too much. We barely hiked 2.5 miles. We got the impression that something clearly changed around us. I felt someone was observing us, and I think the others had a similar feeling because they mentioned the hunter was heading in the same direction. We won't make it any further. I think we'll stay here. Ich wäre ja immer noch für umkehren, aber wir sind gerade hier, okay. So, Moment. Jetzt muss ich doch nochmal nachgucken. 43,95 ist... Oh!
Ich bin direkt davor. Ich muss nur noch minimal nach Süden gehen. Und dann ist klar. Also, ich muss noch minimal nach Süden gehen. Dann bin ich theoretisch an dem Grill. Aha! Ich nehme stark an, das ist dieser Baum. Just thinking. Jetzt gerade wieder dunkler, nö, ne? I am an empty wreck, made in his image, but not alike. A servant, obedient to one master. My body is a shell, and I am ready to absorb him. Now I see the plan. I see the magnitude of devastation. The Creator summons me, and I want to be his food. I am humming his tune. I am looking at the world through his eyes. I drink the blood of his enemies and taste the rotting bodies. I feel the sin sprouting under my skin. I hear screams in my head. I hear them calling me. I hear the calling of the ones that through him have already found their eternal shelter. Free them, my lord! Free them, and take me instead! Fulfill your revenge! At the hour of my death, an army of angels comes out from the orange light. Their song is made of one powerful voice. I feel their presence, their twisted faces, their black eyes drilling into my consciousness. They demand to finish the work. Oh, his presence is overcoming me. So poor and defenseless. What have they done to you? What harm? There is a place. You were there, and so was I. A huge gate, and the Creator hidden behind it. Only those few who touched him could understand, but you could. You understood, and I understood through you. Zum Glück in keinster Weise creepy. So, jetzt sind wir dort. Jetzt müssen wir eigentlich nur noch nach Westen. Nach minimal Südwesten. Und irgendwo war hier, glaube ich, noch eine Notiz, ne? Irgendwas mit 96. Vielleicht hier? Nope. Nicht hier. Jo, das ist mein Tod. Das ist vermutlich mein Tod. Ich kann nichts dagegen tun. Ich bin eingesperrt. Ja, ich sehe schon. Hi! Ja, töte mich. Konnte ich jetzt nichts gegen tun. Das war jetzt auch nicht sonderlich erschreckend oder so. Ich habe ihn zu spät gesehen. Ja, ich habe ihn schlicht und einfach zu spät gesehen. Und musste dafür mit meinem... Da ist er. Jetzt weiß ich auch, warum ich ihn zu spät gesehen habe. Ja, okay, er kriegt mich. Ja, komm schon, du bist doch ein Arsch. Geh weg. So schnell kann man da nicht rennen. Der Läufer, was? Ich habe ein Achievement bekommen, dafür von ihm wegzurannt zu sein. Finde ich gut. Nehme ich. Okay. Das war jetzt mehr als einfach irgendwie. Es könnten jetzt gleich noch mehr von denen auftauchen. Oh, wow. Wow. Von wegen mehr von denen. Haha. Spaßvögel. Da unten ist schon... Ja, genau. Wer bin ich denn?
Wie sehe ich denn bitte aus? Da unten ist auch wieder einer. Ja, geil. Minimal lächerlich? Moment mal. Kann ich bitte irgendwo eine Notiz finden? Bevor ich da reinrenne. Weil... Bin ich hier sicher? Safe oder so? Keine Ahnung, ich habe hier keine Notiz. Ja, super. Ich bin jetzt, nehme ich an, irgendwo... Ja, das ist jetzt gar nicht mal so eine doofe Frage. Ich weiß gerade nicht mal so wirklich, wo ich bin. Ich bin hier minimal entlang gelaufen. Aber ich weiß natürlich, dass da mittendrin was ist, was ich brauche. Juhu, Surprise. Hat er mich gesehen? Oh. Hat er mich gesehen für einen Arsch? Der ist sogar auf dem Weg zu mir. Jetzt habe ich ein Www gehört. Ich kann jetzt einfach mal da reinrennen, aber... Ich sollte nicht rennen. Da hinten ist das Papier, glaube ich. My dear Vera, I'm spending my time in the Institute on long walks in the park. Only here I can find solace, only in the shadows of the trees. My thoughts are peaceful when I see how the sun brushes the green leaves and the wind covers my face in a gentle, warm blow. The doctors say the worst is behind me. The breakdown was temporary. It's difficult for me to say what triggered this state. I know you'll never forgive me for what I've done. The tragedy that I have contributed to shall never find any justification nor explanation. I can only cover it up with madness. But I am aware that this is a pathetic excuse, and I'm not able to hide behind it. I take full responsibility for what happened, and I am prepared to be punished. The doctors, however, say I will probably not leave the Institute. You must know I would rather rot in prison 100 times for what I have done to you. I have to confess, I tricked you. I knew you would never, ever want to hear what I have to say to you. That is why I sent my friend with this letter to your sister, and after a lot of persuasion, she agreed to read it to you. I thank her from the bottom of my heart for this. I'm ending this letter. I want to bore you no more. I love you and believe that someday, hopefully, I will be able to tell you all this in person. Luckily, my friend Anton is by my side at all times. He was the one that went to your sister. I hope this letter finds you both well and in good health. I wish you all the best.
Ever yours, Vitaly.